der Pfau schlägt wieder das Rad und geht zur Antwort. Das einfältig. Das ist gut für gewöhnliche Leute, aber nicht für unser Eis. Wenn jemand etwas von mir will, dann soll er mir den Namen sagen. Von jetzt an heisse ich nicht mehr bloß Pfau. Mein richtiger Name ist wunderschön, ist sein Schwanz wie die Sonne, wenn sie morgenrot über den Berg hineinscheint. Also, merk das. Von jetzt an sagst du mir so. Oder ich wichse dir die Augen aus. Kannst den anderen blöden Viecher auch sagen. Das wissen, woran das sind. Die Lugerin ist ganz verdattert da gehöckelt. Sie hat nämlich Angst gehabt vor dem Pfau seinem scharfen Schnabel. Ich will dir gern deinen neuen Namen sagen, aber ich weiss nicht mehr recht. Wie ist er jetzt laut gewesen? Und der Pfau schlägt wieder das Rad und ruft. Wunderschön ist sein Schwanz wie die Sonne, wenn sie im Morgenrot über den Berg hineinscheint. Das ist doch ganz einfach, du Dummschuhen, oder? In dem Augenblick schleicht ein Fuchs aus dem Wald, packt den Pfau und will ihn davontragen. Der Pfau schreit wie am Spieß. Tief! Tief! Kann jemand holen, der mich vom Fuchs befreit? Die Lugerin rennt davor, begegnet der Katz und ruft.